Verpassen Ich verpasse, du verpasst, er, sie, es verpasst, wir verpassen, ihr verpasst, sie verpassen. Fall Akkusativ Ich habe es verpasst. Substantiv Das Versäumnis Imperativ Verpasse es nicht. Grammatik Jemanden oder etwas verpassen Ich habe den Zug verpasst. Ich möchte meine Lieblingssendung nicht verpassen. Wenn du jetzt nicht gehst, wirst du den Flug noch verpassen. Ich möchte meine Lieblingssendung nicht verpassen. Ich möchte meine Lieblingssendung nicht verpassen. Untertitelung des ZDF, 2020